Mit der Single Mercy gelingt der bis dahin unbekannten britischen Newcomerin Duffy gleich im Jahr 2008 ein großer internationaler Erfolg. Duffy, die mit bürgerlichem Namen Amy Ann Duffy heißt, stammt aus dem kleinen Ort Gwynedd in Wales. In der Schule musste sie Englisch lernen, fühlte sich aber nie wirklich wohl damit, weil zu Hause in ihrer Familie hauptsächlich Walisisch gesprochen wurde. Musik und besonders das Singen englischer Songs wird für sie zum Ventil, um sich auszudrücken. Duffy spürt bald, dass sie ihre Karriere als Musikerin ernsthaft vorantreiben will. I've been doing this seriously, as they say. Insgeheim habe ich schon viele Jahre davor darauf hingearbeitet. Ich habe nur wenigen Menschen davon erzählt, aber ich wollte schon immer Sängerin werden. You know, I always wanted to be a singer. Und ich habe auch schon immer gesungen. Noch nicht glamourös bei großen Shows, nur ganz privat. Ich habe das lange als mein Geheimnis bewahrt. Bit like a secret, really. 2003 landete Duffy auf Platz 2 der walisischen Castingshow Wear Factor und nahm als Sängerin mit der englischen Band Mint Factor ein Album auf. Kurze Zeit später wird das Label Rough Trade auf sie aufmerksam. Als ich 19 Jahre alt war, hat mich meine Managerin Janet Lee entdeckt. Sie hörte mich auf einigen Demo-Bändern singen und dann haben wir 4 Jahre an meinem Debütalbum gearbeitet. Zusammen mit dem ehemaligen Suede-Gitarristen Bernard Butler und dem Produzenten Jimmy Hogarth feilt Duffy an ihren eigenen Songs. From an emotional perspective. Inhaltlich geht es mir um Begriffe wie Freiheit, Ernsthaftigkeit und Kraft. Ich wollte ehrlich zu mir selbst sein. Vom Sound her wollte ich unbedingt ein wenig Glockenspiel haben und Streicher. Denn ich liebe Scott Walker mit seinen bildhaften Arrangements. Und natürlich mag ich auch schmutzigen britischen Rock'n'Roll mit lauten Gitarren. Ich wollte Vibes haben wie in der Motown-Ära, mit viel Percussion und Background-Gesang. Backing Vocals and all those things on top. 2007 ist das Album fertig. Duffy unterschreibt einen Plattenvertrag bei A&M Records und veröffentlicht mit dem Titelsong Rock Fairy ihre Debütsingle. Rock Fairy was the first song I wrote on the record. Rock Fairy war der erste Song des Albums und der erste, den ich mit Bernard Butler geschrieben habe. Das war ein entscheidender Moment für mich, denn ich habe mich dabei ein Stück weit selbst gefunden. Den Ort Rock Fairy gibt es wirklich, aber ich war selbst noch nie dort und es ist mir ein bisschen peinlich. Er liegt an der Grenze zwischen Wales und England. Der Song handelt davon, wie es ist, etwas unbedingt erreichen zu wollen oder mit aller Kraft zu überwinden. You know, it's a song about trying to achieve something or overcome something. Der Achtungserfolg von Rock Fairy brachte Duffy neben vielen Fans auch die Aufmerksamkeit der britischen Medien. Hinter Adele wird sie von der BBC auf Platz 2 der vielversprechendsten Newcomer 2008 gewählt. Mit der zweiten Single Mercy, die sie zusammen mit Stephen Booker geschrieben hat, wird Duffy dann über Nacht zum Star. Der Song mit seinem treibenden Motown-Beat steigt bei seiner Veröffentlichung am 25. Februar 2008 sofort von 0 auf Platz 1 in den britischen Charts ein. Als Duffy in Interviews nach der Bedeutung von Mercy, auf Deutsch Gnade, gefragt wird, war ihr das oft ein wenig peinlich. Sometimes I blush when I talk about this, but Mercy is a song about sex. Der Song handelt von Sex. Es soll ein befreiender Song sein. Ich möchte, dass die Menschen damit einfach Spaß haben. Sie sollen dazu einfach alles Mögliche machen können. Es geht um jemanden, der das Gefühl hat, der andere ist unnachgiebig. Dann muss man sagen, es ist gut, lass mich in Ruhe. It's say, leave me alone, I've had enough.